Hallo und herzlich willkommen auf dem Permakulturkanal. Wir starten gemeinsam heute ein Experiment. 30 Tage die Nahrung aus der Natur. Gemüse und Obst aus dem Garten, Eichel, Nüsse aus der näheren Umgebung und vielleicht müssen wir irgendwann mal in den Wald. Das weiß ich noch nicht. Es ist schon 11 Uhr und ich habe eigentlich nur getrunken, nichts gegessen. Es wird Zeit, auch mal eine Mahlzeit sich zusammenzustellen. Für eine Rohmahlzeit eignet sich der Gundermann, den du im Bild siehst, nicht so besonders, aber zum Beispiel die Brennnessel, die kann man kneten und sofort essen. Ich habe ein paar junge Pflanzen gefunden, das wird für heute reichen. Und die Vogelmiere, die sammle ich auch, die kommt auch in die Gemüsepfanne. Die esse ich auch jetzt roh, wie die Brennnessel. Die Amaranthblätter sind jetzt etwas hart schon im Oktober, aber für die Gemüsepfanne reicht es. Amaranth ist an sich eine sehr wertvolle Pflanze, hat sehr viele interessante Inhaltsstoffe in sich und rote Beete kommt auch da rein, allerdings nur Blätter, nicht die Knollen, so ein paar Stück. Das ist der Borretsch, der eignet sich für die Gemüsepfanne auch ganz gut. Von dem nehme ich auch ein paar Blüten, ein paar Blätter. Die Melde auch, die kommt auch in die Gemüsepfanne später. Davon habe ich wirklich genug. Wenn frostige Tage kommen, kann ich die nicht mehr sammeln wahrscheinlich, aber momentan ist alles easy. Es gibt genug. Jetzt bin ich aber sehr, sehr hungrig und denke über das Essen die ganze Zeit nach. Muss aber fleißig für später sammeln. Ansonsten habe ich wirklich auch heute Abend, wenn der Hunger sehr groß ist, nichts mehr. Ich habe Vogelmiere und Hirtentäscheln gefunden. Die sind ganz, ganz mild im Geschmack, so wie Salat. Und da haue ich jetzt rein. Ich merke gerade, dass ich sehr, sehr lange kauen muss, um das Ganze irgendwie runterzukriegen. Eine Zucchini nehme ich heute auch mit. Die wird für Zucchini-Spaghetti heute sorgen und für die große Masse. Ich weiß, wie die Zucchini schmecken, also bin ich da auf der sicheren Seite. Ein paar Blätter Mangold sind immer noch gut. Wir haben ein paar Standorte mit Mangold, also wird es auch Füllmaterial für die Gemüsepfanne sein. Die esse ich auch jetzt roh. Außerdem sind ein paar Tomaten noch da. Die esse ich auch roh und ein paar Brennnesselblätter immer noch ganz schön zwischen den Fingern kneten. Im Hochbeet sind auch noch ein paar Tomaten, so Freilandtomaten und ein paar Kürbisse, die gibt es dann die nächsten Tage. Die Kapuzinerkresse esse ich auch jetzt, so viel wie es nur geht. Das ist meine Ausbeute. Es reicht für 2 Mahlzeiten. Während alles kocht, trockne ich noch Basilikum und Petersilie auf dem Kamin. Das sind die fertigen Zucchini-Spaghetti. Es hat besser geschmeckt, als ich gedacht habe.
jeden Abend für ein paar Stunden. Im Oktober reicht es erstmal. Ich bin tatsächlich satt geworden für heute. Es waren 2 Teller Gemüsepfanne, also die Zucchini-Spaghetti. Noch jetzt mache ich mir einen Apfel-Beerenkompott und so geht der erste Tag zu Ende. Für den zweiten Tag habe ich natürlich vorgesorgt, während ich dann Gemüse gesammelt habe, habe ich überlegt, ein paar Kartoffeln, die könnte ich auch rausholen. Und dann gibt es wahrscheinlich den zweiten Tag genau die gleiche Gemüsepfanne, aber mit Kartoffeln. Wissen, was am nächsten Tag zu essen gibt, hat mich ein bisschen entspannt. Und ich habe nicht so eine große Sorge, werde ich satt, werde ich nicht satt. Kartoffeln machen satt, das weiß ich ganz genau. Falls du wissen möchtest, wie mein Experiment weitergeht, abonniere den Kanal und schreib mir gerne deine Gedanken. Was würdest du machen in so einer Krisensituation, wenn die Supermärkte zu sind, wenn die Nahrung nicht mehr verfügbar ist? Bist du vorbereitet? Für heute verabschiede ich mich und sage Tschüss und auf Wiedersehen.